Ja, bitte lächeln heißt, da lächeln die Ohren. Okay, was meistens Spaß macht, ähm, Zusammenarbeit, ähm, dass wir gemeinsam spielen, da kommt auch der Freude auf und, und der Behinderung spielt ja sowieso keine Rolle bei der Musik. Wir haben viel sozialpolitische Themen, auch sehr kritische Themen, setzen uns eigentlich mit allem auseinander, was die Gesellschaft angeht. Das spiegelt sich ja auch in der Band wider. Wir haben halt sowohl geistig wie auch körperbehinderte Menschen in der Band. Die Themen sind natürlich eher interessant für Leute, die das jetzt wirklich geistig erfassen können. Und für andere in der Band ist eben die Musik im Vordergrund. Und das ist aber auch das Schöne eigentlich, ne? Weil also so sind die Felder und die Aufgaben in der Band halt klar verteilt, was dann auch ein professionelles Arbeiten eigentlich erst möglich macht. Ziemlich viel Verantwortung, sich manchmal ziemlich viel wechseln. Zum Beispiel, da sieht, wer ist eigentlich behindert. Ähm, so zwischen Vibraslab und diesem schwarzen Rohr zwischendurch. Das ist für mich ein bisschen Thema Kopfarbeit. Aber darüber bin ich stolz. Wir waren auch überall, auch in Russland, ein bisschen viel gereist. Also man könnte durchaus sagen, dass das nach wie vor, auch nach all den Jahren, halt eine unglaubliche Energie entwickelt im Zusammenspiel. Das ist das, was mich ja auch immer am Musikmachen begeistert, egal wo und mit wem und aus welchem Land oder mit oder ohne Behinderung, eigentlich Latte, weil Musik halt so eine, ja, das klingt jetzt ein bisschen pathetisch, universelle Sprache und ist aber so, und ist auch zu Recht so. Und das ist nach wie vor toll, also selbst nach all den Jahren, ne? Wie lange spielen wir zusammen? 15 Jahre, schätze ich. Würde ich mal so schätzen, 15 Jahre. Zusammen sind wir stark. Wir fühlen uns gut, freuen uns auf jeden neuen Tag. Die Vielfalt macht uns schlau. Lernen wir voneinander, dann wissen wir es genau. Ich bin auch schon verheiratet. Ich trage einen Ehering. Ich habe eine Ehefrau. Hat heute auch tanzen. Hole ich nachher ab. Das hat auch viel passiert in meinem Leben. Der Bitte lächeln hat auch auf unserer Hochzeit auch aufgetreten. Schönes Klischee, oder?